Heiterer Frühling, am Bach, der durch das gelbe Brachfeld fließt, zieht noch das dürre Rohr vom vorigen Jahr, durchs graue gleiten Klänge wunderbar, vorüber weht ein Hauch vom warmen Mist. An Weiden baumeln Kätzchen sacht im Wind, sein traurig Lied singt träumend ein Soldat, ein Wiesenstreifen saust verweht und matt, ein Kind steht in Konturen weich und lind. Die Birken dort, der schwarze Dornenstrauch, auch fliehen im Rauch Gestalten aufgelöst, hellgrünes blüht und anderes verwest, und Kröten schliefen durch den jungen Lauch. Dich lieb ich treu, du derbe Wäscherin, noch trägt die Flut des Himmels goldene Last. Ein Fischlein blitzt vorüber unverblaßt, ein Wechselnantlitz fließt durch Erlen hin. In Gärten sinken Glocken lang und leis, ein kleiner Vogel trällert wie verrückt, das sanfte Korn schwillt leise und verzückt, und Bienen sammeln noch mit ernstem Fleiß. Komm, Liebe, nun zum müden Arbeitsmann, in seine Hütte fällt ein lauer Strahl, der Wald strömt durch den Abend herb und fahl, und Knospen knistern heiter dann und wann. Wie scheint durch alles Werdende so krank, ein Fieberhauch um einen Weiler kreist, doch aus Gezweigen winkt ein sanfter Geist und öffnet das Gemüte weit und bang, ein blühender Erguss verrinnt sehr sacht, und Ungebornes pflegt der eigenen Ruh, die Liebenden blühen ihren Sternen zu, und süßer fließt die Odem durch die Nacht. So schmerzlich gut und wahrhaft ist, was lebt, und leise rührt dich an ein alter Stein. Wahrlich, ich werde immer bei euch sein, o Mund, der durch die Silberweide bebt.